Hallo liebe Zockerfreunde, wie geht's? Hier ist System 3 und heute rammeln wir die Gegner an die Wand in einem Team Deathmatch auf verlorene Stadt, glaube ich, aus Uncharted 2, endlich mal ein Uncharted 2 Gameplay. Sowas hatte ich noch nie gemacht und somit beantwortet sich natürlich auch die Frage, ob ich jemals Uncharted 2 gespielt habe. Ja, das habe ich. Und ja, ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß bei dem Gameplay, denn ich habe mir heute ein Thema überlegt. Und zwar geht es um etwas, das die wenigsten von uns bis jetzt wahrscheinlich hatten. Ich bekomme eine SMS, wartet. So, wieder da. Und zwar geht es heute um Sex. Ja, was ist Sex? Also es gibt hier natürlich verschiedene Arten. Zuerst einmal den herkömmlichen Sex. Das ist, wenn das männliche Geschlechtsorgan in das weibliche Geschlechtsorgan eindringt. Sprich, man steckt den Penis in die Vagina. Deshalb kann auch herkömmlicher Sex nur von heterosexuellen Paaren praktiziert werden. Das bedeutet halt Frau und Mann. Da es allerdings auch viele homosexuelle Paare gibt, gibt es hier natürlich auch verschiedene Varianten. Zum Beispiel den Analsex, wo der Penis statt in die Vagina in den Anus eingeführt wird. Den können sowohl hetero- als auch homosexuelle Paare haben. Genauso wie den Oralsex. Was ist Oralsex? Das ist, wenn der Penis bzw. die Vagina mit dem Mund oder mit der Zunge stimuliert wird. Das sind eigentlich die drei Sachen, die hauptsächlich als Sex bekannt sind. Dann gibt es natürlich noch so ein paar andere Sachen, die allerdings nicht unserem Präsidenten, dank dem Präsidenten der Vereinigten Staaten, Bill Clinton, geändert wurden. Und zwar hatte der ja angeblich Sex mit seiner Praktikantin. Er hat das allerdings umformuliert und hat gesagt, sie hat ihm nur einen runtergeholt und deshalb ist das kein Sex. Das bedeutet, wenn man sich von einer Frau einen runterholen lässt, dann hat man mit ihr keinen Sex gehabt. Zumindest laut der Definition von Bill Clinton. Dann gibt es ja noch den sogenannten Titfick, den können eigentlich auch nur heterosexuelle Paare haben, da hier das männliche Geschlechtsorgan, also der Penis, zwischen die Titten der Frau gesteckt wird und dann ja, wird halt die Bewegung beim herkömmlichen Sex stimuliert. Den können, wie schon gesagt, nur verschiedengeschlechtliche Paare haben. Bei Gleichgeschlechtlichen ist es etwas schwierig, aber da würde es auch gehen, wenn der Kerl extrem fett ist und große Titten hat. Aber darum geht es nicht. Warum habe ich euch das jetzt erzählt? Ja, ich sollte jetzt kein Sexualkundeunterricht oder sowas werden. Nein, es geht heute, wie schon gesagt, eben um das Thema Sex. Aber nicht eben, was Sex ist, sondern um etwas, das mich eigentlich in letzter Zeit sehr viel stört. Und zwar, dass es jetzt immer mehr Leute gibt, die viel früher Sex haben. Und somit verliert eigentlich in meinen Augen der Sex seinen Wert, weil es ist ja eigentlich etwas recht Romantisches in der herkömmlichen Weise, wenn man sich halt sehr gern hat und man auch schon länger zusammen ist, dann hat man eigentlich Sex. Aber das hat sich ja dank unserer schönen modernen Welt alles geändert. Und zwar gibt es jetzt schon immer mehr 12- oder 11-Jährige, die jetzt Sex haben und dann sind sie natürlich wieder die coolsten in ihrer Straße, ja. Und dann müssen natürlich auch alle anderen Kinder, die so alt sind, auch Sex haben. Ich meine, wie schon gesagt, nein, eigentlich nicht wie schon gesagt. Ähm, Ich würde es so sagen, es ist eigentlich jedermanns Sache oder jeder Frau Sache, keine Ahnung, kann man das so sagen? Es liegt eigentlich in jedermanns Entscheidung, was man macht und wie alt man dabei ist. Das heißt, ich kann eigentlich nicht beurteilen oder ich darf nicht über Leute urteilen, die eben schon mit 11 oder 12 Sex haben, weil es mich eigentlich nichts angeht. Aber ich dachte mir, nein, ich mache das jetzt einfach trotzdem. Und zwar wirklich, weil es in meinen Augen an Wert verliert, ja. Denn, wie schon gesagt, es ist ja kein Problem, wenn man es selber hat, aber wenn man dann andere Leute dazu quasi zwingt, das noch mitzumachen, dann ist es natürlich wieder was anderes. Das ist so ähnlich wie mit den Drogen. Man kann selbst Drogen nehmen, wenn man damit umgehen kann und wenn man meint, man ist in der geistigen Reife bzw. in der körperlichen Verfassung dazu. Aber das ist nicht, dass man noch andere dazu zwingen oder dazu überreden muss, selbst Drogen zu nehmen. Und genauso ähnlich ist es jetzt auch schon mit dem Sex. Ich habe Sex gehabt, also müssen alle anderen Leute, die ich kenne, ihn auch schon gehabt haben oder müssen ihn im nächsten Monat haben. Und das pisst einfach an. Und weil das ja unter uns Jungs eher cool ist und bei den Mädchen eher schlampenmäßiger, ist es zum einen so, dass es immer heißt, oh, du Loser, du Nerd, wenn man keinen Sex hat als Junge. Ich bin ein Player, ich knall jede Bitch. Ich meine, ist okay, wenn man 16 ist, aber ich meine, mit 12 sollte man sich da schon Player nennen und sagen, ich knall jede Bitch. Sollte man da nicht lachen, wenn man das Wort Penis sagt? Ich wette, das machen die meisten trotzdem, wenn sie Sex haben und lachen wahrscheinlich, wenn sie das weibliche Geschlechtsorgan sehen. Egal, darum geht's jetzt nicht. Und dann ist es natürlich auch so, dass sich die Frauen den Männern dementsprechend anziehen müssen. Das bedeutet, sie zeigen halt durch ihre Kleidung, dass sie bereit sind, sich sexuell auf die andere Geschlechtsperson einzulassen. Kurz und knapp, sie ziehen sich einfach an wie Schlampen. Ich meine, wie schon gesagt, wenn man 16 oder älter ist oder 15, dann ist es ja okay, weil dann sieht es auch halbwegs gut aus. Aber ich habe keine Lust mehr, irgendwelche kleinen 12-jährigen Tussis anzusehen, die mit 20 Kilo Make-up herumrennen und irgendwas hier so von labern, so, oh, ich habe meine Regel gehabt, ich kann nicht schwanger werden und so. Oder ja, schon wieder nicht schwanger. Ich meine, will ich mir das anhören? Wenn ich
wenn ich in die Klasse, also wenn ich in meinem Gymnasium, als ich dann noch war, jetzt bin ich auf einer HTL, wenn ich da in die ersten Klassen gegangen bin, wisst ihr, was ich da so gehört habe? Die haben sich so unterhalten, so, ja, und neulich hat mir die Schlampe eingeblasen. Ich meine, das sind Zwölfjährige. Wie reden die bitte? Die sagen so, ja, die Schlampe hat mir geblasen, die Schlampe hat mir einen runtergeholt. Oh ja, die würde ich gerne knallen. Als ich 11 oder 12 war, ja, da habe ich ferngesehen, da habe ich Yu-Gi-Oh! Gespielt, da habe ich Pokémon gespielt. Ich spiele immer noch Pokémon, aber ich meine, ich habe dem Entferntesten noch nicht an Sex gedacht. Ich meine, ich habe hin und wieder darüber geredet, aber ich habe nicht daran so gedacht, wie ich das heute mache, ja. Und die Leute werden einfach immer frühreifer, also halt die Kinder. Und wie schon gesagt, dann rennen halt Mädchen mit so 20 Kilo Make-up herum, mit irgendwelchen Miniröcken, die wahrscheinlich nicht mal ihr Höschen verdecken oder so. Ja, damit die ganzen kleinen 8-jährigen Kiddies geil werden, die ja dann wahrscheinlich in der nächsten Generation dann auch schon Sex haben. Und ja, wie schon gesagt, das setzt einfach alles runter und damit komme ich auch schon wieder zum nächsten Punkt. Er wird wirklich einfach wertlos, der Sex. Jeder kann ihn jetzt wirklich schon haben. Ich meine, ich kann einfach sagen so, ja, ich bin 15, es scheißt eh jeder auf mein Alter, ich gehe jetzt einfach in den nächsten Club, ich gehe ins Flex in Wien oder so, sauf mich da an, gehe zu dem Mädchen, das den meisten Alkohol getrunken hat, das schon ein bisschen wankt, das vielleicht sogar schon ein bisschen Kotz im Gesicht hat und sage ihr halt, sie sieht hübsch aus und was bekomme ich dann? Einen Blowjob oder ich kann sie gleich auf der Toilette hart durchknallen, ja? Das ist natürlich nicht okay. Ich meine, zum einen mal, wahrscheinlich ist die dann eh schon so angesoffen, dass die gar nicht weiß, was sie tut und ist am nächsten Morgen extrem am Boden hier mit ihren anderen Sachen. Und ich meine, ja, man sieht es immer in den Filmen, wie es ist, so bei Barney Stinson oder Charlie Harper, wie geil deren Leben ist, ja. Aber das sind Filmfiguren, zum einen. Und zum anderen wird das ja niemals aus der Sicht von derjenigen gezeigt, die hier quasi missbraucht wurde, so traumatisiert, so von, was hat er gestern mit mir angestellt, ich habe Kopfweh und so. Und es ist jetzt nicht nur so, dass das Männer zu Frauen machen, das machen auch Frauen zu Männern. Natürlich misshandeln sie sie nicht, wenn sie extrem betrunken sind, aber manche Frauen provozieren quasi einfach Männer, dass sie auf sie stehen. Das bedeutet, sie flirten halt mit ihnen und wenn dann halt der Mann auf sie steht quasi, oder halt der Junge, in dem Fall bezieht sich auf kleine Kiddies, ähm, dann will sie auf einmal natürlich nichts von ihm, weil es ist ja so, dass sie das Ganze nur gemacht hat, um ihr Selbstbewusstsein zu pushen. Das bedeutet, wenn ich mich jetzt als 13-jähriges Mädchen nicht hübsch genug fühle, dann gehe ich in den nächsten Club und gehe mal zu irgendwelchen Typen hin und schwing ein bisschen meinen Arsch oder hab voll den Mega-Ausschnitt bis zum Bauchnabel und wahrscheinlich auch noch bauchfrei oder so, also kann ich ja gleich oben ohne hingehen. Und ja, dann baggert er mich an, ich so, nein, nein, danke, ich stehe nicht so auf dich. Und auf jeden Fall hat man dann schon ein viel besseres Selbstbewusstsein. Das ist einfach absolut unnötig. Deshalb wäre ja meines Erachtens nach das beste Alter mit 16, weil ich also so wie ich das miterlebt habe, sind die meisten Mädchen mit 15 klar. Sie sagen immer alle, sie sind so erwachsen und so reif und sie wissen schon, was in ihnen vorgeht. Aber das kann ich als Junge auch von mir sagen, oh, ich weiß jetzt, ich bin 15, ich bin so toll, Pubertät überwunden und so. Aber in Wirklichkeit verändern wir uns noch, ja. Und das wollen wir einfach nicht ansehen und deshalb besitzen wir einfach nicht die geistige Reife. Auch mit 16 haben wir noch nicht die notwendige geistige Reife, aber wir haben schon die Verantwortung für die meisten unserer Taten. Wir dürfen auch, zumindest in Österreich ist es so, wir dürfen auch schon Alkohol trinken und rauchen. Und deshalb schätze ich, dass das hier mal das beste Alter wäre. Und ja, weil jetzt eben schon immer mehr 13, 11 oder 12-jährige Mädchen Sex haben, wird auch der Altersunterschied größer, denn da ja die meisten Jungs noch so mit 12 ihren kleinen Mini-Penis haben und ja die Mädchen so 20 Zentimeter haben wollen, aber schon nach 10 ja irgendwie schon genug haben, wird natürlich auch der Altersunterschied größer. Das bedeutet, und das ist wirklich wahr, ich habe das schon miterlebt, eine Freundin von mir, als ich 13 war, hatte einen Freund, der war ganze 11 Jahre älter als sie. Das bedeutet, der war 24. Und somit ist natürlich auch wieder der Altersunterschied extrem groß. Ich meine, wie schon gesagt, jeder kann machen, was er will. Aber ist es wirklich notwendig, dass ein 24-Jähriger mit einer 13-Jährigen rumrennt, die, wie schon gesagt, irgendwie Ausschnitt bis zum Bauchnabel und Bauchfrei hat und 20 Kilo Make-up im Gesicht hat? Das finde ich wieder auch ein bisschen unnötig. Beziehungsweise, der muss ja selbst der extreme Loser sein in seiner Altersklasse, dass er sich eine sucht, die 11 Jahre jünger ist. Ich meine, in dem Fall ist es ja fürs Mädchen nicht so schlimm, sie hat ja einen älteren Freund, aber ich meine, der hat ja eine Freundin, die ist 11 Jahre jünger als er. Und ich glaube, eigentlich ist es sogar illegal, was er mit der macht. Also wenn er mit ihr Sex hat, wäre es eigentlich illegal. Und trotzdem machen das einfach viel zu viele Leute. Und ich fand, irgendwie da kommt's mir schon hoch, wenn ich nur dran denke, wie irgend so ein 24-jähriger Unrasierter mit einer 13-jährigen rummacht, sie sich dann von ihr einblasen lässt und sie dann angehend durchfickt, bis ihr Arsch irgendwo blutet oder sowas. Und ja, keine Ahnung. Also das finde ich halt auch nur okay, auch nicht okay, nicht. Also
Ja, dazu wäre es das eigentlich gewesen. Also wie schon gesagt, eigentlich ist es so, dass jetzt wirklich nur noch manche Sex wollen, nur damit sie cool sind, damit sie dazugehören zu ihrer Gang voller 13-jähriger Kiddies, die ja schon alle einen weggesteckt haben. Wobei man ja sagen muss, dass die Hälfte der Geschichten, die die Leute erzählen, ja nicht wahr sind. Also ich meine, keine Ahnung, ich habe da auch schon Geschichten gehört. Das war in meiner alten Schule. Da dann erzählt so, ja, er hat sich von ihr einer blasen, hat sich von einer einen blasen lassen und dann wusste er natürlich nicht, wie sie aussieht. Sie hat auch kein Facebook und so und die ganze Scheiße, ja. Und dann kommen natürlich diese ganzen Freundinnen. Also wir hatten da auch einen, der hatte irgendwie so 7 Freundinnen und zufälligerweise hatte keine einzige von denen Facebook oder kein Foto auf dem Handy oder so, ja. Und das sind dann wieder diese Fantasiefreundinnen, die man nur hat, weil man einfach cool sein will. Und ich war dann halt ja nicht so cool wie die anderen, weil ich nicht gelogen habe quasi, ja. Also ich meine, ich war jetzt nicht uncool, aber ich war jetzt auch nicht gerade der da immer so dabei gestanden ist und so gesagt hat, ja, yeah, ich habe die Bitch geknallt und die Bitch. Ja, das wäre es eigentlich dazu gewesen. Ich habe jetzt das ganze Gameplay totgeschlagen quasi und habe ein bisschen Blackscreen dahinter gelegt. Mich würde auf jeden Fall interessieren, was haltet ihr von der ganzen Sache mit den ganzen 13-Jährigen, die jetzt mit 20 Kilo Make-up im Gesicht rumrennen oder dass jetzt 12-Jährige schon Bitch und so eine Scheiße sagen, was ich eigentlich wirklich nicht gemacht habe. Oder einfach, was ist das richtige Alter, um Sex zu haben in euren Augen? Würde mich auf jeden Fall interessieren. Schreibt's in die Kommentare. Und ich entschuldige mich, dass jetzt länger Pause war, aber ich bin einfach nicht zum Videos machen gekommen. Und ja, ansonsten sage ich danke fürs Anschauen.